Liebes Element Erde, Stier, Steinbock und Jungfrau, hier kommt euer Quickblick in den September. Und ich bin gespannt, was ich euch sagen kann aus eurem Kollektiv des Elementes Erde. Ja, da liegen schon mal die Blumen, ihr Lieben. Jetzt hätte ich fast losgelegt. Irgendwie scheint sich etwas Erfreuliches auf euch zuzubieten. Ein Geschenk, eine Einladung. Das mit Sicherheit noch. Und das Geschenk ist hier vor allem mal so gemeint, dass ihr einen Konflikt lösen könnt, der euch lange beschäftigt hat. Etwas, das vielleicht schon in eurer DNA ist. Etwas, was euch vielleicht auch manchmal das Gefühl der Belastung oder der Unsicherheit mitgebracht hat. Das kann ja auch ein Konflikt an sich sein, ne? Dass ihr so denkt, ich sollte irgendwo eine Last ablegen und ich kann es nicht. Also ich halte noch fest, ich versuche weiterzumachen. Und es können hier Themen sein mit der Vergangenheit, mit eurer Erziehung, mit dem Thema Vertrauen. Aber hier steht auch noch eine Aussöhnung an mit einem Menschen deiner Vergangenheit, vielleicht auch mit einem Vaterthema. Manch einer von euch trifft hier im September die Liebe, die Leidenschaft. Aussöhnung mit einem Menschen, den ihr schon mal im Leben hattet. Also kann auch tatsächlich ein Partner sein. An sich sehe ich sehr schön, dass ihr euer Herz aufmacht für die Liebe. Viele karmische Prozesse und Konflikte in euch, die mit dem Thema Liebe, geliebt werden, aufblühen zu tun haben, liegen hier sehr positiv und zwar mit Sicherheit. Ihr dürft sogar mit Überraschungen rechnen. Hier kann es sich durchaus auch um ein weltliches Geschenk handeln, ne? Also ich sehe irgendwie so eine Überraschung von einem bestimmten Menschen. Neues Kapitel im Beziehungsleben, in Verträgen, in Verbindlichkeiten. Und für einen oder anderen schleicht sich hier tatsächlich jemand ins Leben, mit dem man hier gute partnerschaftliche Dinge auf den Weg bringen kann. Ihr habt viel dazugelernt. Das kann auch die Liebe hier zu einem Freund sein oder zu jemandem, dem ihr eben stark vertraut, kann auch gegengeschlechtlich sein. Und es gibt so viele Optionen, die ihr wieder nutzen könnt, die wirklich wie ein Geschenk daherkommen, die euch verschlossene Wege öffnen, die euch ermöglichen, eine Last auch abzulegen. Möglicherweise fühlt ihr euch vielleicht so ein bisschen, wie soll ich sagen, ausgelaugt. Ja, also ihr habt viel gegeben, hier kommt das Aufblühen. Ihr habt schwer getragen, hier kommt das bisschen das Angeschlagensein, also guckt in was ihr investiert. Möglicherweise habt ihr hier auch so ein Ding, wo man sagen kann, man macht so eine erneute Lebensreise, man ist an einem Punkt angekommen. Jetzt möchte man überlegen, wie geht es von dort aus weiter. Tatsächlich kann der ein oder andere hier auch aufgefordert sein, irgendwo zu helfen, wo andere schwächeln. Und da genau liegt die Warnung drin, also verausgabt euch nicht, guckt auf euch. Ihr dürft ein bisschen mit plötzlichen Veränderungen rechnen.
Ich habe für euch aber hier auch emotionale Fülle. Also hier schleicht sich irgendwer in euer Leben, der beglückt euch, ne? Das kann jetzt in Liebe, Partnerschaft sein, das können Verbindungen sein. Unter anderem sind es auch Menschen, die kennt ihr gar nicht. Die bringen euch eine große Erleichterung mit und mehr Harmonie und auch auf einem schnellen Weg. So kommt die Veränderung, der Erfolg hier. Ja, hier habe ich es nochmal, so diese blockierte Energie oder das mit der angezogenen Handbremse fahren. Vielleicht braucht ihr auch viel Energie für euer Außen, auch das wäre möglich. Aber auch wieder schön so die Aufforderung, mach mal was Kreatives, nutze diese kreative Energie. Guck im Kleinen, wie du dir Auszeit nehmen kannst, dich erfreuen kannst. Ja, bei euch ist auch in Kürze eine Auflösung zu sehen an den Finanzen dran. Etwas, wo ihr vielleicht schon länger rummacht, was euch länger Energie gekostet hat. Oder auch tatsächlich sehr gefrustet oder aufgeregt hat. Also eine belastende Situation in den Finanzen findet hier mehr Stabilität, Gleichgewicht. Möglicherweise geht es auch so ein bisschen darum, die Finanzen umzustrukturieren. Ich habe das so, dass es könnte ein bisschen zu viel werden. Also ich sehe viel Bewegung, viel Action um alle tragenden Bereiche. Das wären hier so Beruf, Haus, Umfeld, Geld, wo überall was zu tun ist. Und selber habt ihr vielleicht jetzt gerade so ein bisschen das Gefühl des Ausgesaugtseins. Also das liegt auf jeden Fall als Warnung hier drin. Gucke nach dir auch. Ja. Es gibt auch zum Beispiel auf dem Thema Arbeit, Umfeld sehr viel zu klären über Briefwechsel, Korrespondenzen, Kommunikation. Für einen oder anderen auch mit den Behörden oder Ämtern Dinge zu klären. Möglicherweise Arbeitsamt oder Beruf, Selbstständigkeit, sowas alles. Ne? Man sieht aber auch die Aufträge. Da ihr jetzt hier ganz unten liegt, bestätigt sich das Gefühl, das ich habe. Ihr habt hier den gebenden Teil. Hier seid ihr praktisch, habt ihr alle Karten auf dem Kopf oder im Kopf. Also auch schon stark beschäftigt mit vielem, auch mit Denken. Und trotzdem habt ihr hier in der Mitte diesen Freumoment, dieses Geschenk, das kann ein Mensch sein oder ein weltliches Geschenk, aber es ist eine Überraschung und es ist verbindlich und es hilft euch sehr auf eurem Weg. Es bereichert euch. Möglicherweise trifft hier der ein oder andere auch aus der Vergangenheit auf eine Person wieder, die er lange nicht gesehen hat. Also hier kommt wieder jemand an die Oberfläche sozusagen. Okay, wir haben die Bachstelze für euch. Hier geht es um Freude, Abenteuer, Lust und Mut. Spüre hinein, was du wirklich willst und folge deiner inneren Spur. Du bist bereit, neue Wege zu gehen. Ihr habt ja die Wege, ne? Man muss halt nur immer ein bisschen aufpassen, wenn es gerade viel um einen rum ist, dass man nicht noch einen Weg und noch einen Weg und noch einen Weg geht, denn dann tut man sich, anstatt sich rauszunehmen, noch mehr aufladen. Was sagen denn? Ja, das sind mir viel zu viele. Ich sag's euch gleich, ich lasse es nochmal springen. Die Signale aus dem Zauberwald für das Element Erde. Ich habe auch so das Gefühl, dass dieser Monat hier sehr viel emotionale Veränderung für euch mitbringt, zum Positiven. Haltet daran fest, also es lohnt sich für irgendwas weiterzumachen, an was zu glauben. Und ich habe ein Gespräch, das Klarheit bringt. Guckt euch das mal an. Hier haben wir die Klarheit und die Kommunikation. Also ihr werdet hier Kommunikation, Briefwechsel, irgendetwas austauschen, wo ihr weiterkommt, wo ihr auf den Weg kommt, wo eine neue Möglichkeit, eine Option entsteht. Vielleicht auch eine Aussprache, das kann natürlich hier auch sein. Welcher Engel begleitet das Element Erde? Das
Ist ja mal cool, denn ihr habt auch hier die Leidenschaft, die hier in euer Leben möchte. Und euch begleitet auch der Engel der Leidenschaft. Dein Engel regt dich dazu an, mit der ganzen Kraft deines Herzens zu lieben und zu leben. So kannst du die Vielfältigkeit des Lebens auskosten und genießen. Richte deine Gedanken, Worte und Handlungen auf ein Ziel, pack die Dinge mit Begeisterung an. Die Botschaft deines Engels: lebe jeden Tag, als wäre es dein letzter. Also den Alltag wieder so auffüllen, nicht so viel warten oder ja, auffüllen, leben, nicht das Leben auf später verschieben. Aber dazu habt ihr auch Gelegenheit, das sieht man hier sehr schön. Lasst euch überraschen. Liebes Element Erde, ich drücke euch und bis bald.